Okay, Leit, habe die Ehre. Es geht weiter bei den Gschwendtners. Pass auf, was sagt er? Neue Grundstücke. Ein Festgelände. Pass auf, platzieren. Speichern. Nein, fortfahren. Ja, pass auf. Ein Festgeländegrundstück. Da hie. Den Stadtpark ersetzen. Mach mal. Liegt wahrscheinlich am Add-on, gell? Nein, Mann. Ja, gut. Jetzt haben wir zumindest einen neuen Stadtpark. Pass auf, weiter geht's. So, wie schaut's denn aus da? Der Wetterstein, der is auch noch. Du, so, wie schaut denn der aus? Der neue Park. Der neue Park schaut nicht unbedingt anders aus wie der alte. Ja, pass auf, der Alois. Der misst einmal. Wo treibt er denn jetzt? Da steht er draußen blöd rum, gell? Warte mal, Mann. Geh mal aufs Klo. Der muss ja dringend brunzen und dann nochmal ins Bett gehen. Bevor es ihn umhaut. Fräulein Bredel, was tut denn die? Hallo draußen, ins Bett gehen. Philomena. Die klimpert hinterm Haus, gell, auf der Gitarre umeinander. Könnt aber auch bissel was essen. Und der Wickerl, wo is denn der? Ja, da draußen, sag mal. Gehe zur Schule, um diese Gelegenheit abzuschließen. Wie schaut denn aus? Hat die Schul morgen? Schon, gell? Was haben wir da? Ne Musetag. Na, warte mal, da sind wir. Samstag. Dauert ein bissel. Und die müsste dann ebenfalls pennen gehen. Ja, sag mal. Pennen gehen und böse Träume. Und er möcht dann, was möcht er? Silberstücke finden. Ja, das auch noch. Pass auf, ein Smaragd. Möcht er auch, gell? Wie schaut denn aus, Herr Smaragd? Da is ein Smaragd, schau, ich seh keinen. Ja gut. Keiner daheim. Da is er. Der kann mir gleich mal die Dinger abräumen. Ja, schau, das so. Eisen. Etwas Eisen. Oh, drückel gleich mal. Pass auf, das Eisen räumt er mir ab, gell? Wenn er schön natt is. Da hinten hält ma Silber. Brauchen ma auch, gell? Zum Sommerfest gehen. Ja, was haben denn da schon? Eine Mine. Ja, Mann, was sagt denn? Noch mehr Silber? Schaut nicht so aus. Ja, Mann, was treibt denn? Der hat das gelöscht, schön, der Bescheid. Da war der Smaragd, den ich nicht krieg. Ja, Kumpel, fahr mich da. Geht schon mal gut los. Jetzt aber. Kommt der König Ludwig. Ja, pass auf, ich wollt doch mein Eisen haben. Aber hurtig. Das Silber nehmen wir mit. Und dann haben wir noch, schau mal, die so. Geil. Ein Rubin. Geil, schön. Da liegen die Rubine auf der Straße umeinander. Also, die Leiste ist schon voll. Da ist noch mehr, gell? Praktisch. Du, sag mal, Wickerl, wie schaut denn aus? Da kommt er daher. Schön gemütlich. So, das war das Smaragd, gell? Er flitzt da um, was haben wir da? Ein spezieller Samen. Den kennt eigentlich er sammeln, hä? Mach mal. Vielleicht können wir ihn brauchen. So, er saust da hinten. Das Sommerfest ist in der Stadt. Aha. Den Sommerfest. Da können wir saufen und raufen. Nach bayerischer Tradition. Hey, wer wohnt denn da? Der Funke-Haushalt, oh Gott. Lieber nicht. Lauter Gefährliche. Elixier-Kommissionslager. Nein, Mann. Braucht keiner. So, das war das Eisen. Kriegen wir dreimal. Seht das? Wenn wir's grad einschmelzen. Jetzt fehlt mir grad noch der Rubin. Ja, pass auf, da hinten räumt er auch ab. Aber ich sag mal, Eisen nicht so viel wert, oder? Ich glaub, da ist Silber besser. Gebt mir Silber. Ja, Mann, 120. Da wird noch ein Rubin. Aber ich glaub, am wertvollsten sind die Mondsteine. Smaragd. Ja, die so. Ja, Wickerl, ramm up. Damit e bissel Kohle einerkimmt. Wie schaut denn aus? Hammer Mondstein? Ja, die so. Da schau her. Da wird ja richtig was geboten. Geil. Ja, pass auf. Da anders haust du rum, gell? Philomena, was treibt denn die? Gewinne Brigitte als Freundin. Oh. Wie kompliziert. Na, Bredel, wie schaut denn aus? Hast Zeit für dei Tochter? Schon, oder? Susu. Wobei, die möcht eh schon. Na, Baby, wirf die weg, die Hausaufgaben. Wobei. Geh jetzt hi duschen, schön. So, da is der Alois. Oh, Sawibi. Also, der braucht e Brotzeit. E boarische. Ein Roteisenstein. Aha. Pass auf, der gibt aber die Dinger ab, gell? Ja, Baby, bleib mal da. Geht sie brunzen, schön. Aha. Graggle. Wis, Nushta, Makana. Ja, pass auf, sie meckert. Kulash, Mik, Nu, Maku, Nikamini. Den Plan schmieden. Schmied einmal. Nugalak, Kubu. Krush, Gemma, Kuraka, Apafu. Chanuki Mashku, Rala Yakatu. Kureni Sasa, Kastu? Hey, das, bissel tratschen. Iya. Seki. Ah, Chala. Und dann beschweren wir uns mal über das Scheißhaus. Dau, dau. Ah, Fia. Geht sie kacken, schön. Du bist halt mitten im Gespräch. Eine Frechheit. Razundaven, Nuf, Nashidorna, Miskabalak, Nashte Kupafa, Eb, Jibis, Tumiakia. Pass auf, dieser beschäftigt. Er hat was verdient, praktisch. Nurklafubel. Abankana, Nevi, Nushti, Larga, Tubi. Ah, Naklu. Yiksa. Aha. Ayawada. Nupa? Also so mal hallo, ha? Da nix zum tun. Imalikuriti. Rakini Oregadisit. Chila. Der könnte ja. Chami. Warte mal. Der geht mir jetzt. Wo geht denn der hin? Den kann ma wieder zum Trainieren schicken, oder wie? Wenn er mag. Die Frage is, wo war denn die Fitnessstudio? Da rund? Nicht, oder? Scheiße, ich find nix. Ja, da is schön. Wobei, möcht sie plaudern, schön. Isoka Iblamnu. Nubra. Ve. Hisubalur. Tiwabadruk Stubi Imbra. Tiluba Kubere Nulofa. Nimabarupsi Nifrelep. Pass auf, einmal salutieren. Aus Anstand. Nuvala Shusha Askin Askinim. Iskaba Amushkarur. Shibuflarg Uba. Beschwerde anhören. Kirakiala Imina. Cha. Ja, du weißt zumindest schon mal, dass er e schlechte Hausfrau is. Brigitte is gelangweilt. Tatsächlich. Baliabandaglarn Ansung. Ibraman. Usalakini. Ibuka. Baby, wie schaut's denn aus? Putz einmal. Gwanju Blurpsi. Yigfra. Sorka. Bei der Heiratsschwindlerin. Alanur. Nix.